Wir singen das Lagerfeuerlied. Bam, bam, bam. LAGER Feuerlied. Feuerlied. Und das Lied geht noch viel schneller, denn erst dann wird es zum Hit. Darum singt es doch ganz einfach mit. Hey yo Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Runde Survival Games. Wir spielen mit dem Dino-Pixel und oder Flows Designs, keine Ahnung. Oh, hallo. Hallo. Na, wie geht's hier so? Ja, ganz schön gut, ne? Ja, ich muss den Leuten mal zeigen, was wir so gelernt haben heute. Mit Doppel F5 und nach unten gucken. Also, ja. Okay, wir rennen High Houses, ne? tolle Sache. Ja, es macht voll Spaß. Richtig Spaß. High Horses. Okay? Hey, Horses, ja. Nichts Mann, Gutes bekommen. ich auch nicht. Aber Die boxen sich da alle einfach. da leckt einer wie Scheiße, Alter. Geh mal weg, ey. Sieht so gay aus. Weil's so Ich gay guck ist. jetzt auch nach unten. So geht das. Nee. Mit einer Goldhose sieht das geil aus. Noob, Rap. Rap. Ich kann auch rappen. Okay, nicht. Okay, das war scheiße. Bist du das? Ja, das bist du. Bist direkt dahin gerannt. Ist jemand im OP-Haus schon? Ist da jemand? Nee, das ist keiner. Lol. Lass rein. Ich schnell. geh zu Dings. Da. Hinter mir ist einer! Oh, scheiße, ich komme. Der hat ein Schwert. Oh, der geht jetzt ins OP. Schade. Kriegst du okay, den? der ist. Ja, keine Ahnung. Der hat bessere Rüstung. Der sneakt hier. Okay, der ist aber richtig scheiße. Sorry. Ich hatte gerade 5 Herzen. Lol. Der hat mir gar nicht so viel abgezogen. Okay. So, ich gebe dir mal ein bisschen Crap hier. Oh, danke. Und der hat übrigens 200 Punkte gegeben. Der war gar nicht so schlecht. Ja, aber du bist besser. Sagen wir so. Merkt man. Oder hier ist so eine Tiertour. Ne, ich bin eigentlich ein Noob grundsätzlich. Nee, du bist Pro. Nein, auf Na keinen Fall. klar. Also, man muss sagen, du bist nicht der Schlechteste. Ich kann was machen, aber nicht immer. Ich hab 2 Eisen. Louis. Da läuft er, sieh doch. Nein! Oh, kleiner Schibasti. Schbasti. Hier war ich noch nicht. Oh Gott. Hier. So. Oh Mann, oh. Hihi. Brauchst du das hier? Ja, brauchst du. Nimm mal Ja. das da. Nimm Da, das springt rum. Das ist voll geil. Ich habe ein Iron. Ich hab 2. Okay, ich habe aber keinen Stick. Ich schon, 2 Stück. So, Warte, meine Nase juckt. Ah. So. Oh scheiße, ich dachte, ich bin eingeklemmt. Wow, das ist knapp. Ich bin hier bei der nächsten Tier 2. Oh, ich bin gleich gestorben. Fast. Fast. Okay, ich bin bei der nächsten Tier 2. Okay. Da war noch ein Eisen drin. Ich würde sagen 2 Eisenschwerter. Jo, läuft. Okay. Ich bin unten, ne? Ja, Ich gehe in einem anderen Haus, wo die Das- andere... Die Atu. nicht wenn ich zuerst da bin. Nein, geh weg. Scheiße, das war ein Chest. Wow. Was bist du? Hast du ein besseres Schwert? Ich habe ein Stone Sword. Was ist mit mir? Ich brauche auch ein Stone Sword. Ja, lass schnell was craften. Okay, Eisenschwert. Iro, ne? Ja, Steinschwert, habe ich gerade gesagt. Da hinten ist Hier ist einer. einer hinter, ja. Habe ich gesehen. Nimm mal alle Eisen, okay? Hier. Pizza. Hast du überhaupt Sticks? Ja, ich habe 2 Stück. Okay. Dann lass Perfekt. spawnen. Ne, hinten bei den Houses sind ja auch noch Dinge. Okay. Okay. Ja, klar. Habe ich gesehen. Weiß ich ja. Ja. Bist du hinter mir? Nee, Mhm. doch. Nee, das bin ich nicht. Okay. Du lagst. Okay. Lol, ich habe nur 4 Connection Bars. Ich habe 4. alles voll. Toll, ich lerne ein bisschen. In Skype auch, oder? Nee, in Skype. Okay. Nee. Weil die Nee. Kisten nicht alle voll. Wollte ich auch hinhören, habe ich aber nicht geschafft. Das sind 4 Pfeile. Hast du einen Bogen? Ja, ich habe auch 4. Hier, komm her. Ein Komm. Diamant? Läuft. Hier, komm her, da. Nimm da. Oh, danke, danke. So, wer ist dein Pro? In den Building.
Läuft. Aua. Ich wollte Feuerzeug hinmachen, aber dann habe ich gesagt, doch nicht. Ja, Ich war ein bisschen assi. Ein bisschen. ein bisschen. Ein bisschen. Lecker Money. Hast du Geld für mich? Ja. Ja, krieg ich was? Nein. Okay, dann kriegst du halt keinen Da, Döner. da, im Team. Wo. Komm Bist du bei zurück. mir? Komm zurück. Oh, der hat der Pussy. Dem. They are very skillers, you must say to me. Was hab ich gerade gesagt? Okay, der hat ein Dia-Schwert. Ja, nimm du das mal. Nimm mal die Eisenhose. Du kleiner Piso. Und das hier auch. Du kleiner Piso. Das kannst du auch haben. Du kleiner Piso. So. Jetzt habe ich halt 2. Läuft. Jetzt kannst du ein Doppeleisenschwert machen. Ja, das ist dann stärker. Das ist nicht so gut wie ein Dia-Schwert, aber ein bisschen halt. Ein bisschen. Ein bisschen. Ein bisschen. Lauf rein! Ja! Nein! Knapp daneben. Oh Mann. So. Knapp daneben ist auch daneben. Nein, knapp daneben ist auch vorbei. Heißt. Hier ist auch noch einer. Oh, Da ja. unten bei der. Wie ist das Ding? Ghetto. Ghetto, ja. Ghetto. Wieso Ghetto eigentlich? Weil das ein Ghetto ist. Ghetto-Stadt. Weißt du? Weißt du? Und der Typ, der ist richtig gut, sieht so aus. Boah, ich schaff den nicht. Oh. Der hat überlebt, ne? Was? Hat der überlebt? Ah, nee. Oh Gott. Boah! Boah, da. Und tschüss. Läuft. Hm. Ich habe eine Angel. Brauchst du eine? Ähm, Ich habe 3 Feuerzeuge. Willst du eins haben? ja! Da. Ich hab zwar schon eins. Haben wir Genau. beide 2. Guck mal, da liegt ein Kettenhahn nicht. Wann habe ich eingesammelt? Da. Da hinten ist noch eine, oder? Nee. Keine Ahnung. Jetzt habe ich diesen Scheiße wieder eingesammelt. Ich gehe jetzt die Tokens holen. Was für Tokens? Hier in den Droppern sind so Also, Tokens, Äpfel. ja. Ui! Ich bin Ich im trau mich nicht, die Wasserding. Pressure Plate zu nehmen. Ja, die schauen manchmal scheiße und asozial. War schon einer bei der Tier 2, denkst du am Ende? Ja, keine Ahnung, ich guck einfach. Nee, da ist alles voll. Boah, Deathmatch. Oh, wir sind noch nicht gestorben. Das ist ja Das schon mal ist- richtig cool. Boah, wir sind zum ersten Mal zusammen ins Deathmatch gekommen. Das ist was Besonderes. Jo. Das müssen wir Und auf feiern jeden- mit dem Screenshot. Feierabend. So, auf jeden Fall möchte ich sagen, dass ich auch bald Videos machen werde. Ja. Aber ich habe noch nicht meine Grafikkarte und ich muss noch auf ein Netzteil warten. Abonniert Und ihn danke. alle. Ja, danke. Aber ich habe noch keine Videos, dann kann ich richtig anfangen und dann kann ich ja auch wieder mit dem Whale aufnehmen. Wer ist das? Endlich. Wer ist das? Keine Ahnung. Ich dachte, das wäre mal so ein Freund von mir, aber Oh, keine Ahnung. kennst du den auch nicht? Mhm. Okay. Guck mal, ich war mal hier drin, ne? Da drin eingesperrt. Ich hatte ein TNT. Ich setze auf den Boden, spring die ganze Zeit. Was passiert? Ich bin in diesem Loch dann gefangen. LOL! Ich check es nicht. Jo. Aber willst du raus? Oh, scheiße. Nein, ich will nicht raus. Ja, scheiße. Supergang Peace. Peace. Warum? Warum, hä? Warum? Das heißt Loot Crafter. Ja, Okay. der will platzieren, das sieht man. Schafft er aber nicht. Alter, was soll das? Premhex, was labert der, Alter? Bei mir. Oh, Krankenhaus läuft. Krankenhaus. Krankenhaus. Labcraft, das ist ja gut. Keine Ahnung, der ist so ein Lappen. Hast du gewonnen? Ja. Alter, ich bin die ganze Zeit reingelaufen. Oh Mann. Wie ich das hasse. Boah. Pass auf, ne? Ja, ja. Nur die Ruhe. Nur die Ruhe. Oh, Bam. sorry. Oh mein Gott, sorry, ich hab abgestochen. Wollte ich nicht, sorry. Ich wollte dir Egal. nur helfen. Reg dich ab. Okay. Kennst du den? Nee, nee. Okay. Aber doch. Mach mir Keine einen Ahnung. Luke Crafter Eins. kenne ich nicht. Huchencraft. Luke Crafter. Ich dachte Huchencraft. Boah, endlich haben wir es geschafft, Junge. Boah. Boah. Jetzt feiern wir ein bisschen. Okay.
Wir singen das Lagerfeuerlied. So, was machen wir? Ähm, Alles, Bogen, Dings, Feuerzeug und sowas, okay? ja, ich habe keine Pfeile. Dann machen wir keinen Bogen. Okay. Tschu. Ich benutze eh keine Angel, deswegen benutze ich nur das. Okay, bereit. Feuerzeug auch, ne? Jo. Nur ein Jetzt Feuerzeug. Bist du, nee, du bist nicht voll Iron wie ich. Doch, bist du ungefähr. Okay, Nee, du- zieh mal diese Schuhe an. Dann Okay. sind wir gleich. Auch wenn es nichts ändert, egal. Doch, So. ändert. Ein bisschen? Okay. Ja, ein halbes. Nur der Helm ändert nichts, glaube ich. Ja, der Helm ändert wirklich nichts. Okay. Go. Go. Go, go, Power Rangers. Na, na, na. Schon sowas von tot. Oh oh. Skiller! Ich hab fast reingerannt, ne? Ohne Scheiß. Skiller! Wir singen das Lagerfeuerlied. Oh, jetzt gibt er mir. Jetzt gibt er mir. Oh. Oh Mann. GG! Nee. Ich bin richtig schlecht. Okay. Nein, bist du eigentlich nicht. Aber der Schlechteste bist du wirklich nicht. Muss ich zugeben. Oh, danke, so nett bist du. Ich habe glaube ich noch 4 Herzen gehabt, aber naja, YOLO. Naja, gute Runde. Gute Runde, ja, okay. So Leute, das war's mit dieser knackigen Runde Survival Games mit dem Deno Pixel. Oder auch gesagt Flows Design. Spaß. Okay, dann würde ich sagen, das war's und wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss, Freunde.